Analyze the Lyrics ist back. Wir sind wieder im Backstage vom Exil, haben eine entspannte Runde und diskutieren ein bisschen Rap-Texte. Ohne dass wir wissen, von wem das die Rap-Texte sind, sagen, was wir meinen darüber, wie wir sie finden und so weiter. Gemeinsam mit mir am Abnerden Gigi, The Zen und The Epic. Analysieren wir. Die Moral der Geschichte: Das Leben ist eine Nutte. Und ich bin die besser, bei mir wird ducket. Wer nicht will an meinem Zechen am grossen Nuckeln, während ich meine Nötli zähle, wo mich wärmet wie meine Mutter. Minkia, warte mal. Also, ducken heisst zahlen. Nuckeln würde ich nie brauchen. Mach, ich finde Nuckeln so ein geiles Wort. Ich finde es eigentlich geil, während ich mit Nuckeln. nicht zähle. Nuckeln. Ich finde so schweizerisch, auch ducken und nuckeln ist so super Sie werden schweizerisch. nuckeln kommen, nuckeln kommen. So hätte ich es gemacht zum Beispiel. Aber ich finde es auch eben geil, darum. Wo mich wärmet wie meine Mutter, das finde ich auch ein geiles Bild. So die Banknoten, die einem die Liebe von einer Mutter geben. Eigentlich voll schlimm, weißt du, die Mutter voll am Absetzen, so wie du wärmst mich wie Geld. So. Du bist nicht mehr wert. Und die Moral von dieser Geschichte so am Schluss an den Kindern, das Leben ist eine Nutte. Weisst du? Und ich bin die besser. Ja, und nachher mal, also nachher, wer nicht will, will an meinem Zechen, am grossen Nuckeln, ja, weißt du mit dieser Person? Ja, das wird wie nicht aufgelöst. Was ist mit dem? Ich habe gedacht, wer nicht will, an meinem grossen Zechennagel kann einen Zechennagel haben. Aber wie, weißt du, die Formulierung auch, wer nicht will an meinem Zechen, am grossen Nuckeln. Weißt du? So grusig! Nicht! Ja, jetzt kann ich es nicht mehr anders lesen, als wenn nicht will an meinem Zechen. Am grossen? Bei mir wird ducket. Wer nicht will an meinem Zechen, am grossen Nuckeln. Bei einer Sexarbeiterin wird ja auch ducket. Das ist lustig irgendwie, keine Ahnung. Man kann Sachen auch so mit ein bisschen Humor sehen, lustig. Wenn es von der Big Sis so eine 2024-Version gibt, keine Ahnung. Ich finde es irgendwie lustig. Ich find's Sie will ja irgendwie nicht lustig. Nötli zählen. Nein, aber. Aber eben, es kann aber je nachdem, wie der Song ist, hure lustig dann auch wieder sein. Aber ich habe jetzt nicht das Gefühl, dass die Person da lustig meint. Ich glaube auch Schon nicht. ist das so voll ein deeper Song. Oh, während ich meine Nötli zähle. Oh, wo mich wärmet wie meine Mutter, Mom. Weißt du, so der, oder? Weißt du, so voll. Mom! So der. Mom! So Mom! Er hat lieb Mom! Ja, wirklich. Und die Moral von der Geschichte, oh, das Leben ist eine Nutte. Und ich bin die besser. Bei mir wird ducken. Hä? Wer nicht will, an meinem Zechen, am grossen Nuckeln. Ich weiß. Das ist so geil, Mann, ey. Das ist so geil. Wer das geschrieben hat, Bro. Oder Sis. Das ist einfach der Shit, Mann. Das ist geil, Mann. Ist das eine Frau? Es ist eine Frau! Es ist eine Frau. Ja. Es ist eine Frau. Soll ich es auch noch sagen? Sag nochmal. Ja, ist es wirklich eine Frau? Who the fuck? Wer? Von da, von Zürich? Ja, aber darum, ich schwöre, ich habe Big Sis gehabt, aber irgendwie passt es nicht, aber vielleicht gleich. Die Moral von der Geschichte, das Leben ist eine Nutte. Und ich bin die besser, bei mir wird ducket. Wenn man will, an meinem Zechen, am grossen Nuckeln, während ich nicht erzähle, wo mich wärmet wie meine Mutter. Big Sis, du hast es gehabt eigentlich. Gewalt, Drogen und Stutz. Eher alt. Sie hat eine richtig junge Stimme, ist richtig crazy. Ja. Es tut mir leid, mit dem Nuckeln komme ich nicht klar, aber one love. Wir haben uns nur kurz gesehen, draussen vor deinem Lieblingsladen. Jetzt lebst du in meinem Kopf, ohne Miete zu zahlen. Und wirst nicht mehr fortzügeln, ich habe es probiert. Aber dann gemerkt, ich vergesse dich nie, ich wüsste nicht wie. Safe, ich weiss, was es ist. Ich habe auch eine Vermutung. Dass im Kopf leben ohne Miete zu zahlen, ist das, was für mich so gemacht hat. So, das ist ein Indiz. Ich habe einen geilen Lieblingsladen auf Miete zahlen, so mehr Silber. Und dann dritte und vierte einfach probiert auf wüsste nicht wie. Bloß einfach, es geht um die Aussage. Mhm. Ja, und vergiss dich nie, wüsste nicht wie, ist eigentlich so noch ja, so ein es geht schon, es geht schon. Mhm. Zen approved? Mal, mal. Wenn der Sinn dann dahinter ist, kann man ihn lassen, weißt du. Wer ist jetzt das? Ist auch ein Berner, oder? Ich weiss es auch von wem. Ich weiss es nicht 100%, ich vermute es aber nur. Was ist die Vermutung? Weißt du, so ein bisschen, es geht ja um Love, so ein bisschen der Cutie. Ist er nicht ein bisschen Manilio? Ist er der Loverboy? Ja, er ist so ein bisschen Loverboy. Er ist schon ein bisschen der Loverboy, habe ich gemerkt. Ja, und das Miete zahlen im Kopf leben. Ja, voll, das sollte mir verdammt Manilio geben. Und das ist doch auch Ich so habe es probiert, aber dann gemerkt, ich weiß nicht wie. Das ist mir auch, Ah. Jetzt lebst du in meinem Kopf ohne Miete zahlen. Würde das so rappen etwa? Wahrscheinlich nicht. Was ist das für ein Dialekt? Nein, du hast Berndeutsch versucht zu machen, Eben, ja, oder? Also Solothurn natürlich. Ich sag Manilio. Sag auch Manilio. Manny. Wir haben uns noch kurz gesehen, draussen vor meinem Lieblingsladen. Jetzt lebst du in meinem Kopf, ohne die Miete zu zahlen und willst nicht mehr vorzügeln. Ich hab's probiert, aber dann gemerkt, ich vergesse dich nie. Ich wüsste nicht wie. Der Loverboy. Manilio. Der Loverboy, ja? Lover, So Lover. du, ja? So du. So du, ja? Ist ein schöner Song. Ist schön. Klassischer Kann ich Manilio nicht, aber Song. das hat jetzt schön getönt. Ich muss eh mehr hören, habe ich gemerkt. Das ist Manilio. neu jetzt, von seinem neuesten Album. Die Hai, die Hai, oder wie heisst's? Daheim, shit, du bist am Wissen. Eben, ich bemühe mich langsam, ein bisschen mehr zu hören. Die Jugend lebt nach dem YOLO-Motto, bis sie mit 18 sterben. Hoffen, dass sie nur von meinem Sound abhängig werden. Mal unabhängig werden, anstatt nur unanständig umhängen, ständig unverändert. Ich habe das Leben so satt, will doch nur ein bisschen leben. Bin lang noch nicht satt. Ich muss ja fast glauben, was am Montag und Dienstag bis am Freitag in der Zeitung so steht. Drum fick auf den Staat. Damn. Damn! Ja, wirklich. Der ist noch hinten vorgekommen. Es erinnert mich ein bisschen an dich, nicht? Unanständig, umhängend, Ich weiss nicht. unverändert. Die Jugend lebt nach dem YOLO-Motto, bis sie mit 18 Ja, aber sterben. YOLO sagst du, glaube ich, nicht. Sagst du YOLO? Ich weiss nicht. Aber nur wegen So schlecht. Es ist so schlecht, ich kann Poker spielen gegen ihn im Fall. Was schlecht, Mann? Bist es du? Hey, Mann! Hey, So nicht, wieso schlecht? Nein, du kannst nur schlecht verbergen, dass du Ja, normal, Bro. Wie würd ich. Ja, ich bin's, Bro. Bist du YOLO? Ja, Jugend lebt nach dem YOLO-Motto. ja Brüder, das 18 ist auch sterben. schon 2015 Song, weißt du? Aha. Aha. Und ich sage ja, die Jugend lebt nach dem YOLO-Motto. Sozusagen, ich sage das nie, aber ihr lebt ja nach dem Wörtli. Okay. Oder? Ich muss zurück, sorry. Aber auch wieder das Vortrag. Da. Ja. Wieder Riesentext. Ja, es Aber ist. musst so, dass irgendwie aufgeht. Das am Schluss hast du verdammt geil gerimt. Hast geil gemacht. Freitag zur Stadt, Fick auf den Staat. Du hast es gut gemacht, Bro. Das ist der letzte Dort Song bin ich- gewesen. Ist nicht mal auf dem Album drauf gekommen, eigentlich. Das ist der Promo-Song zum Album gewesen, wo wir dann erst ein Jahr später auf CD-Form rausgebracht haben dann. Der weißt, das ist schon lange her. Und dann ist es drauf gekommen dort. Und das ist dann, dort sind wir, dann haben wir einen Re-Entry gehabt. Das ist auch etwas, was man muss erwähnen muss. Über, keine Ahnung, 15 Wochen in den Charts. Ist. Die Jugend lebt nach dem YOLO-Motto, bis sie mit 18 sterben. Hofft, dass sie nur von meinem Sound abhängig werdet, mal unabhängig werdet, anstatt nur unanständig umhängen, ständig unverändert. Ich hab das Leben so satt, will doch noch ein bisschen leben, bin lang noch nicht satt. Ich muss ja fast glauben, was am Montag und Dienstag bis am Freitag in der Zeitung so steht. Drum fick auf den Staat. Sehr schwierig, deine Texte, wenn du den Beat nicht hast dazu und weißt, so Ja, mitzulesen eben. und versuchen zu rappen, weil der Teil, wo du langsam wirst, so. Eben darum kannst du vielmal auch dann sagen, Bro, das passt irgendwie nicht, ist wack. Aber wenn es dann langsam eben, ich sehe es selber ja auch, bin ich so schlecht, um das zu verbergen. Ja. Bro, ich habe wirklich gedacht, ich will Poker spielen gegen dich. Du so, Im Poker bin ich hure gut. ja, du kannst gut lügen. Bro. Ja. Kann ich Casino spielen und so. Ja. Wird Top 10 und Top 5. Ja, dann geht's nicht um deinen Rap. Scheiße. Yo, yo, was geht ab? Da ist der Zen. Das war für uns bei Analyze the Lyrics. Ich hoffe, ihr habt alle auch mit analysiert, alles zusammen. Und ja, geile Lines sind es. Auch schlechte Lines, was soll man sagen? Bonne Chance, Nieri. Abonniert den Channel. One Love, Bounce, du weißt.